Zeit. Schatz, komm mal! Ich bin schwanger. Ich bin schwanger! Ich krieg doch ein Baby! Ich bin schwanger. Ja. Ich bin schwanger. Nein! Nein, ich bin schwanger. Nein! Ich bin schwanger, Oma. Echt? Du arsch mir du nicht zu wieder. Wirklich? Oh, gerade blind. Jetzt schau mal. Krass. Schau mal, wie Kimi, guck mal. Guck mal, wie groß der Bauch von der Mama geworden ist. Dir aussuchen könntest, lieber ein Schwesterchen oder lieber ein Brüderchen für Lina? Es ist mir egal, aber ich bin schon so aufgeregt. 2, 3, 2. Wow. Oh mein Gott! Das ist so schön! Hallo mein Schatz, ich bin deine Mama und ich glaube, du bist ein Mädchen, auch wenn es mir wirklich total egal ist. Ich bin dein Papa und ich denke, du bist ein Junge. 4, 3, 2, 1. Ich wollte gerade... Schatz! Schatz! Was? Ich glaube, ich habe unser Baby gerade zum ersten Mal gespürt. Oh! Ja, mein Bauch! Hier, links und rechts. Ja! Ist auch spüren. Hier. Den Concierge anrufen. Es geht darum, dass ich gerne Pizza bestellen würde bei euch, die es beim Room Service nicht gibt, aber eine schwangere Frau braucht es unbedingt eine Pizza, sonst habe ich hier Ärger. Dann bleibt jemand ab, kommt in der Leitung. Danke. Ich bin deine Mama und ich glaube, du kommst am 11.04. zur Welt. Hallo, ich bin dein Papa und ich weiß, du kommst am 11.04. auf die Welt. Zehn Monate haben Mama und Papa gewartet und dann war der Moment da, in dem wir dich endlich kennenlernen durften. Auf einmal waren es andere Wehen und ich wusste sofort, es geht los, unser Sohn kommt auf die Welt. Die Angst war sofort weg und da war nur noch Freude, die Freude darauf, dich endlich kennenzulernen. Deinen ersten Schrei werden wir nie vergessen. Sofort war da diese unendliche Liebe und Verbundenheit und jeder Schmerz war vergessen. Wir haben es geschafft, zusammen, als Team und von Sekunde 1 an hast du uns alle verzaubert. Unsere Herzen platzen vor Liebe und wir können gar nicht in Worte fassen, was wir fühlen. Und jetzt sind wir für immer zu viert. Wir sind unendlich glücklich und dankbar und wir werden für immer alles für unsere kleine Familie geben.